warte mal. Ist das Bild, was dir gerade in deinen Schweißerhelm projiziert wird? Genau das exakte Bild. Auch soundmäßig? Ich fasse es ja nicht. Jetzt siehst du ja hier auch die Schweißnaht. Das glüht noch nach. Also es ist ja... Also du siehst mich gerade ein bisschen sprachlos. Ja, das ist eine schöne Sache, muss ich auch sagen. Hast du den Vergleich Simulation zu echt? Echte Schweißen ist schwieriger. Hier sehen wir jetzt gerade die Bewertung. 92 von 100. Und am wichtigsten ist natürlich der Bandtest. Warte, jetzt verstehe ich auch gerade, warum das hier nicht riecht oder so. Weil das ist eine Simulation. Richtig.